der Apfel, die Banane, die Orange, die Erdbeere, die Traube, die Birne Der Freund, die Freundin, die Familie, der Vater, die Mutter, das Kind Der Tisch, der Stuhl, das Sofa, der Schrank, der Spiegel, das Bett Lesen, schreiben, sprechen, verstehen, übersetzen Lernen Kaufen, verkaufen, bezahlen, sparen, ausgeben, tauschen Ansehen Gehen Die Stadt Der Park Der Supermarkt Die Straße Das Zuhause Trinken Lesen Sprechen Die Sprache Der Satz Das Gespräch Das Telefon Die Nachricht Die Stadt